Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Ich persönlich habe mich gefragt, wie steht es jetzt eigentlich um die stärksten Necromancer der Welt? Die Klasse kam ja vor circa 4 Monaten raus. Am 8.11. ist die ganze Klasse offiziell released worden. Dort hatte man dann die Chance, vor dem dazugehörigen Serverstart, das war damals Europa 8 gewesen, das war, glaube ich, 10 Tage später, am 18. Da kam dann der dazugehörige Server raus mit der Klasse, dann halt kurz nach Release, aber die ersten Leute haben natürlich schon auf älteren Servern davor gespielt und dementsprechend schon stärkere Necromancer als die dann mit EU 8 dann mit der neuen Klasse und dem neuen Server dann gestartet haben. Und ja, das ist jetzt ungefähr 4 Monate her und da wollte ich mir mal so ein kleines Bild mit euch zusammen verschaffen, wo momentan so die stärksten Necros weltweit stehen. Und dazu haben wir uns natürlich vorbereitet hier unsere Statistikseite von SF, von der SF Webshop Seite sozusagen. Und da sehen wir momentan gerade den Yurik Yorikson auf Platz 1. Das ist hier jetzt geordnet nach Level. Also das Ding ist halt, die befinden sich jetzt gerade in einem Spielbereich, wo die meisten wahrscheinlich hier eine Dungeon-Pause einlegen werden. Das heißt, wir haben jetzt hier noch keine Stufe 400er oder so, weil es wäre natürlich dumm, so jetzt weit zu pushen. Man möchte natürlich auch in Zukunft einen langfristigen, starken Account haben und deswegen werden sich wahrscheinlich hier viele gerade momentan in der Dungeon-Pause befinden. Deswegen, es gibt noch sowas wie Stufe 300er Rekorde. Das haben wir ja jetzt auch auf EU10 begleitet, ne, wo Leute versucht haben, das eventuell hinzubekommen. Und ja, aber Stufe 400er Rekorde, so wie damals, wird es wahrscheinlich nicht mehr so geben in der Art und Weise, beziehungsweise wird es schon doch noch geben, sind aber nicht mehr so aussagekräftig, weil du dann in einer gewissen Art und Weise zu Leuten, die eine DP machen, halt eventuell dein Account ein bisschen mit gefährdest und das möchtest du natürlich dann auch nicht, beziehungsweise die Leute, die eine Dungeon-Pause machen, die sind dann später im Level auf jeden Fall deutlich höher als du. Ich hatte dazu ja auch mal ein Video gemacht hier in meiner Playlist, falls ihr noch eine Playlist braucht, wo ihr alle Tipps und Tricks drin enthalten habt, könnt ihr sehr gerne hier auf YouTube vorbeischauen und hier unten ist dann die Dungeon-Pause erklärt für die Leute, die jetzt fragen sollten, was es damit auf sich hat. Genau, das wird dann dort in dem Video auf jeden Fall erklärt, ne? Genau. Geordnet nach Level, jetzt gerade Yurik hier auf Platz 1, gefolgt von Nova. Ja, wie gesagt, die Level nicht ganz so aussagekräftig jetzt hier, obwohl man muss trotzdem dazu sagen, dass das schon eine harte Leistung ist. Ne? Was jetzt aber viel mehr für mich interessanter ist das Haupt- und Nebenattribut danach geordnet. Und da sehen wir, das ist natürlich wirklich, muss man mal so sagen, an der Stelle nicht nur im Level auf Platz 1, sondern auch von den Haupt- und Nebenattributspunkten. Auch hier Yurik vorne auf F17 bei den Unfassbaren. Da gucken wir auch mal gleich mal vorbei, gucken wir uns die Accounts an. Ne, hat hier auch später gestartet und ist ja klar, ne, auf einem alten Server. Und dann haben wir hier zum Beispiel den Steph Seidel, der hat auf EU8 gestartet und ist auch hier auf Platz 1. Das heißt, das EU8 ist der dazugehörige Server, das hatten wir ja eben gerade gesagt, und ist hier halt eben auf Platz 1 von den Haupt- und Nebenattribut her. Und das muss man sagen, ist wirklich sehr, sehr, sehr beachtlich, da Yurik erstmal 10 Tage früher starten konnte, bevor halt eben EU8 rauskam. Und EU8 zum Serverstart natürlich noch nicht die Bedingungen für dich bietet, wie wenn du auf einem alten Server in einer voll ausgebauten Gilde startest, mit perfekten Gildenboni, Ritterhallenpunkte, Schadensboni vom Lebensboni vom Dämonenportal, so von dem Gildenportal meine ich so, ne? Genau, da ist natürlich auf EU8 erstmal noch ein bisschen hinten dran, sag ich mal. Deswegen muss ich sagen, echt krass, dass hier auch der Seidel hier mit Yurik tatsächlich mithalten kann, obwohl er ein bisschen später gestartet hat. Da wird es noch, denke ich mal, ein spannendes Rennen geben, bin ich auf jeden Fall sehr gespannt. Aber Yurik ist halt auch wirklich ein sehr starker Spieler, das muss man einfach mal so sagen. Und deswegen gucken wir da einfach mal drauf. Auf F17 fusionierter Server. Wir gehen mal in die Gilden-Ehrenhalle. Es spielt bei den Unfassbaren. Hier ist auch der Derafin mit in der Gilde. Ist ja, glaube ich, von seinem Main-Server hier fusioniert.
Und hier sehen wir ganz unten, natürlich ganz klar, wie will es auch anders sein, aber dadurch, dass halt eben die neue Klasse erstmal ein bisschen anlaufen muss, ist das natürlich ein Aufholjäger, kann man so sagen. Und hier sieht man auch nochmal Level 1 am 8.11. gestartet, ne? Level 361. Am 26.12. Dungeon Pause beginnen, Fragezeichen, Ausrufezeichen, ja, man weiß es nicht genau. Auf jeden Fall hier, das ist der Account von Yurik, der ja im Moment stärkste Necromancer weltweit. Und wie gesagt, wird jetzt wahrscheinlich erstmal ein Jährchen oder so nichts weiter großartig hier passieren, da er jetzt ja hier auch höchstwahrscheinlich in die Dungeon Pause reingehen wird und beziehungsweise da schon längst drin ist. Und dann können wir da erst nach einem Jahr oder so dann mal wieder gucken, wie es hier um den Account steht. Ne? Also sehr, sehr interessant auf jeden Fall. Aber wenn wir auch auf EU8 schauen, da haben wir ja die Klasse, oder das ist ja die Klasse, beziehungsweise der Server, wo die Klasse mit released worden ist, beziehungsweise kurz danach. Aber hier sehen wir tatsächlich, wenn man mal so in die Top 31 schaut, es ist jetzt kein Server, wo man jetzt so gedacht hätte, okay, hier ist jetzt eine Klasse drauf released worden. Das wäre wahrscheinlich anders gewesen, wäre die Klasse am selben Tag spielbar gewesen, wie auch EU8 released worden wäre. Dann wäre hier, glaube ich, ja, das Spektrum an Necromancern noch ein bisschen mehr vertreten. So haben sich wahrscheinlich, weil viele nicht mehr warten konnten, auf einem alten Server Necromancer erstellt. Und ich glaube, das spielt hier auch ein bisschen rein, dass hier tatsächlich eine sehr, sehr ausgewogene, gesunde Mischung an verschiedenen Klassen herrscht und das nicht so überfüllt ist mit oder dominiert von einer einzigen Klasse. Und das finde ich tatsächlich sehr cool. Es ist sehr schön, dass hier so ein bisschen Vielfalt herrscht. Das ja, ist auf jeden Fall deutlich besser als so eine triste, ja, Dämonenjäger dominierte Ehrenhalle oder so, ne? Wir haben ja auch ein paar Magier dabei, wir haben sogar ein paar Battle Mages hier mit dabei, ne? Bersis haben wir hier, Assassinen, ne? Baden, Kundis. Das ist auf jeden Fall echt cool, auf jeden Fall das mal hier so zu sehen. Und ja, momentan der Seil hier auf Platz 1. Wenn es jetzt danach gehen würde, wenn wir jetzt nicht nach Haupt- und Nebenattribut sortieren, sondern nur nach Hauptattribut, dann sehen wir sogar, ist der Seidel tatsächlich auf Platz 1. Ja? Also momentan der Spieler mit dem höchsten Hauptattribut in seiner Klasse. Und ja, ich denke mal, das liegt halt, steht halt nah damit zusammen, dass Yurik ein bisschen mehr 50-50 geht. Hier übrigens, warte mal, das ist die Weltrang. Okay, alles klar. Ich dachte, wir können hier nochmal näher drauf eingehen, wann er hier vielleicht mit der DP, vielleicht war es ersichtlich, angefangen hat. Ich weiß nicht ganz genau. Also hier sieht man auf jeden Fall noch ein paar Level-Pushes so, ne? Hier sieht man noch den letzten Level-Push tatsächlich und danach flacht hier die Kurve so ein bisschen ab. Hier geht es dann kontinuierlicher nach oben. Das heißt, hier wird er wahrscheinlich so circa in dem Zeitraum, obwohl hier sind auch noch ein paar, aber das könnte auch Kalenderlevel, ja, das könnte Kalenderlevel up plus normales Level up sein. Hier sehen wir nochmal den letzten großen Push am 10.2. so circa, oder? Wann ist das hier? Am 25.12. Ja, bis zum 27.12. Hier hat er wahrscheinlich Schluss gemacht und hier wird er wahrscheinlich dann die letzten Dungeons nochmal gepusht haben und ist dann in die DP rein auf Stufe, ja, so 362 vielleicht, so könnte man vermuten, könnte man annehmen. Korrigiert mich, wenn es falsch ist. Ne? Und was hatte er in seiner Beschreibung zu stehen gehabt nochmal? Das interessiert mich jetzt mal. Es ist echt cool mit den Statistiken, dass man das so sehen kann. Daran kann man das echt sehr gut auslesen tatsächlich. Er hatte geschrieben, am 26.12. Ja, das kommt hin, ne? Das kommt hin hier mit dem letzten großen Push tatsächlich. Ja, das stimmt. Also hier auf jeden Fall nochmal direkt die Bestätigung geholt. Ist echt sehr cool zu sehen, muss man mal wirklich so sagen. So, hier das gleiche, wenn man ein bisschen rauszoomt. Hier sind wir jetzt beim Seidel gerade drin. Haben wir hier auch einen rapiden Anstieg. Hier sieht man, ist die Entwicklungskurve ein bisschen eine andere. Hier sieht man tatsächlich ja, eine gewohnte Serverstart-Statistik. Und zwar halt eben von Tag 1, 2 und 3, also relativ, oder ich sag mal die ersten Tage besser gesagt, verteilt so, dass hier ein sehr starker Anstieg ist. Ne? Und dann hast du
ja, eine Phase, wo es vielleicht ein bisschen schwieriger vorangeht ab einem bestimmten Zeitpunkt, aber wenn du bestimmte Level dann wieder freischaltest oder beziehungsweise bestimmte Dungeons, wenn du Unterwelt frei, beziehungsweise Unterwelt, Schattenwelt freigeschaltet, Begleiter und so weiter und so fort, dann kannst du nochmal richtig hart pushen in dem Levelbereich und das sieht man hier auch krass. Ne? Also an einem Tag hat er hier anscheinend auch von 180 auf 270 gepusht hier. So, ne? Also das ist schon sehr hart auf jeden Fall. Und danach flacht es halt wirklich ab, beziehungsweise liegen nochmal hier die ein oder anderen Dungeons und hier sehen wir auch, dass hier auch bis zu einem bestimmten Level nochmal hart gepusht worden ist. Hier sehen wir dann einen gleichmäßigen Anstieg. Ja, das sind dann die Kombinationen aus Kalender-Level-Ups plus normalen Level-Ups. Und hier war dann nochmal der letzte Push anscheinend und wird dann wahrscheinlich auch hier so in dem Zeitraum circa in die Dungeon-Pause gegangen sein. Bisschen früher anscheinend, so wie es aussieht, wie Jurik. Denn hier scheint es so zu sein, als ob hier der Seidel schon um die, ja, im 350er Bereich in die DP reingegangen ist. Ja, sehr interessant, ne? Das sind jetzt erstmal so die zwei hauptsächlichen Necromancer, die mir so ins Auge gefallen sind. Wenn man jetzt so von der reinen Stärke her geht, sind sie auch tatsächlich sehr abgeschlagen von allen weiteren. Ne? Nova ist hier noch mit 60k plus im Haupt- und Nebenattribut. Chef haben wir hier noch. Toxic Blaze, Camellia, ne? Aber das ist, sind auch schon nicht schlecht gespielt, aber wirklich aus der Masse rausstechen tun wie Weihnachtsplätzchenbäcker tun hier wirklich Jurik und Seidel. So, ne, muss man mal wirklich so sagen. Vom Level her sortiert ist Nova tatsächlich noch ein bisschen weiter vorne und Lokaix, ne? Just Magic kommt hier auch noch, dann kommt erst hier Seil, aber das liegt wahrscheinlich auch tatsächlich so ein bisschen damit zusammen, eventuell, obwohl, nee, die haben auch hier auf anderen Servern gestartet. Gut, nevermind, alles klar. Ja, Leute, vielleicht war es auch ein bisschen interessant für euch, ich weiß es nicht. Mich hat es auf jeden Fall mal interessiert, so einen kleinen Zwischeneinblick zu bekommen, wie es so um die Necromancer steht. Wie gesagt, jetzt ist ja gerade so ein bisschen Ruhephase, weil sich jetzt alle in der DP befinden. Trotzdem muss man tatsächlich so sagen, dass hier wirklich enorm gute Accounts gespielt worden sind. Hier 27.12. in die DP, also finde ich auch sehr gut, dass hier wirklich alle immer so ein bisschen Informationen in ihre Texte geschrieben haben. Das ist auch tatsächlich ganz nice. Und ja, das soll soweit gewesen sein. Hier ist noch mein Necro. Ja, den spiele ich ja jetzt auch nicht mehr. Macht aber auf jeden Fall Spaß. Also ist immer noch, also ist definitiv eine Klasse gewesen, die sehr viel Spaß gemacht hat, Dungeons zu pushen und so. Ziemlich random, damit muss man umgehen können, aber ansonsten ganz lustig auf jeden Fall. Ja, Leute, wenn es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da, würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag, vielen Dank fürs Zuschauen, haut rein und bis zum nächsten Mal.